Wir sind hier versammelt in Gedenken an Edward Duke White. Einige hier kannten ihn, einige hier liebten ihn. Und einige sind wohl nur wegen der kostenlosen Donuts hier. Er war der schlechteste Vater der Welt. Letzter Wille und Testament von Edward White. Jungs, ich hab was Schreckliches gemacht. Ihr drei werdet sterben. Und es ist meine Schuld. Ja, hi, hier ist Jacob. Ich kündige. Richte Jerry aus, dass er ein Arschloch ist. Wenn du kämpfst, dann stirbst du. Ich tue jetzt zum ersten Mal was, bei dem ich nicht nur an mich denke. So, ich werde heiraten. Dann bist du hier richtig, Junge. Ich red's dir aus. Nur bei ihr hab ich dieses Kribbeln gefühlt. Das war kein Kribbeln. Das waren Chlamydien. Das war kein Kribbeln. Das war kein Kribbeln. Vielen Dank.